Wir machen das Feuer an, mal schön Glut habe für die Eisepfanne. Sobald das Feuer brennt, zeige ich euch natürlich, was ich Gutes zu essen dabei habe. Wenn das keine Bratkartoffeln sind, dann weiß ich auch nicht. Hey Leute, ich bin der Chris vom Wolfgangs YouTube-Team und ich würde euch heute gerne mitnehmen zu mir aufs Grundstück, zu meiner Feuerstelle. Ich habe die Eisepfanne dabei, ich habe ein gutes Stück Fleisch dabei, ein paar Kartoffeln. Das heißt, falls ihr Lust habt auf Fleisch auf Flamme und ein paar deftige Bratkartoffeln, dann bleibt auf jeden Fall dran. Viel Spaß. Ich glaube, ich habe den wirklich schon öfters gezeigt, den Baum, aber es ist einfach Wahnsinn. Jedes Mal, wenn ich hierher komme, sieht ein bisschen gruseliger aus und gefährlicher vor allem, weil hier hängen Sachen rum, die sind nicht schön. Deswegen nicht so lange verweilen. Aber ich muss euch trotzdem mal hier wenigstens mal mitnehmen. Oh mein Gott, sehr gefährlich. So, wir gehen mal weiter. Wir sind schließlich hier zum Grillen heute. So, Wetter ist nicht so toll heute, wie immer, wenn ich unterwegs bin. Ziemlich windig wieder, kalt, aber es regnet nicht. Da haben wir ja schon mal was, ne? Ja, ich würde sagen, wir fangen an. Feuerstelle vorbereiten. Ich muss natürlich ein bisschen Holz machen. Wir machen das Feuer an, dass wir das schön runterbrennen lassen können, dass wir schön Glut haben für die Eisepfanne. Ich hoffe, ihr freut euch auch schon. Ich kann es essen, ihr dürft nur zuschauen. Aber ich hoffe, euch wird es trotzdem klasse. So, Feuer brennt auf jeden Fall. Ihr seht, es ist ziemlich windig. Deswegen hier bei so einer offenen Feuerstelle hier auf dem offenen Feld auch noch, ist es manchmal gar nicht so einfach. Da ist natürlich wichtig, dass ihr einen guten Feuerstahl habt, einen guten Zunder. Ich habe jetzt Kienspan genommen. Ist eigentlich immer mein Lieblingszunder. Und ja, ihr müsst halt immer schön das Holz vorbereiten und dann klappt es auch. Jetzt heißt es im Endeffekt nur noch schön feuern, schön füttern meine ich, schön füttern auf jeden Fall und dass wir schön viel Glut bekommen und dass wir dann zeitnah die Eisepfanne dann draufsetzen können und anfangen können zu kochen. Deswegen wir geben mit schön Futter hier dem Feuer und dann lassen wir es sich einfach mal hier schön durchbrennen. So, während das Feuer da schön vor sich hin lodert, schauen wir natürlich mal, was ich Gutes dabei habe. Ein Schneidbrettel natürlich, das braucht man immer. Und dann seht ihr schon, lauter feine Sache. Eine Gabel, weil zivilisierte Leute essen mit einer Gabel, nicht mit einem Göffel. Dann natürlich hier schöne junge Kartoffeln. Und natürlich das Wichtigste, ein schönes Stück Fleisch, ein schönes Rumpsteak.
Leute, da freue ich mich am meisten. Wenn ich Bratkartoffeln mache, ich koche sie vorher immer ein bisschen ab. Ihr müsst sie jetzt nicht komplett weich kochen. Ihr könntet sie natürlich auch roh in die Pfanne geben später. Aber mir schmecken sie einfach besser, wenn ich sie ein bisschen abkoche vorher. Und dann mache ich auch nicht groß rum. Dann nehme ich einfach meinen Kaffeebecher, schmeiße die Kartoffel hier rein. Na gut, das war jetzt vielleicht ein bisschen viel Wasser. Aber das ist der große Vorteil, ihr braucht nicht viel Wasser. Es kocht schnell. Und einfach ab aufs Feuer damit. Das geht rucki zucki. So, während unser Kartoffelchef sich noch kochen, könnt ihr mir ja schon mal die Zwiebel schneiden ins Feuer. Ja, wir brauchen nur halbe Heit. Und dann heben wir uns noch auf. So, ich würde mal behaupten, ja, die Kartoffeln, die sind auch soweit. Die müssen ja nicht ganz durchgekocht werden, um Gottes Willen. So, dann legen wir los. Feuer ist soweit abgebrannt. Raucht heute ziemlich, weil der Boden sehr, sehr nass ist. Wir stellen mal unsere Eisepfanne drauf, lassen sie erstmal ein bisschen Temperatur bekommen. Und dann würde ich sagen, fangen wir natürlich an mit der Bratkartoffel. So, unsere Bratkartoffel, oh Gott, sieht einfach mega aus. Wir parken sie hier mal zwischen. So. Fahren wir gleich wieder drauf. Die muss schön heiß bleiben, weil jetzt kommt das Fleisch. Ein schönes Rumpsteak kommt hier drauf. Ach, da ist sogar Gewürz dabei. Habe ich gar nicht gesehen. Aber jetzt erstmal. Oh ja. Genau so muss ich das auch horchen. Was hat man da für ein Gewürz? Ah, ist kein Gewürz. Sieht nur so aus. So, wir haben unser eigenes Gewürz dabei. So. Jetzt erstmal schön scharf von beide Seiten anbrutzeln.
So, ich mache es dann für gewöhnlich so. Ja, Alufolie, ich weiß, nicht das Beste, aber so wird halt Steak am besten. Achtung, au, au, au. Ich packe das hier nochmal ein. Lasst es schön nochmal Ruhe dann für sich. Au, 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 heiß. So. Und in der Zeit machen wir uns natürlich noch unsere Zwiebeln. Und schmeiße nochmal unsere Kartoffel rein. Ja, jetzt könnte man wirklich ein bisschen Hitze vertragen. Nicht mal ganz so heiß die Pfanne jetzt gerade. So, ein bisschen was rein. Und das gehen wir einfach noch ein bisschen weiter runter hier. So, mittlerweile haben wir nicht mehr so viel Hitze, deswegen die Zwiebeln rein. Jetzt schön noch ein bisschen andünsten hier, ja, wenn es geht ohne Holz. Fett noch mit rein. So, die Zwiebel schön andünsten und dann machen wir einfach noch mal zum Ende noch mal die Bratkartoffeln mit rein und lasse das alles noch mal schön anbrutzeln und durchziehe. Und dann wird angerichtet. So, schaut es euch an. Wenn das keine Bratkartoffeln sind, dann weiß ich auch nicht. So. So, jetzt kommt natürlich das Allerwichtigste. Unser Steak. Schön mit dem Saft noch oben drauf. Das nehmen wir natürlich mit heim. Dann schneiden wir es mal an hier. Oh Leute, Leute, Leute. Ein kleines bisschen zu durch, aber immer noch eine richtig schöne Farbe. Ich sag's euch. Wahnsinn. Der absolute Hammer. Entschuldigung. So Leute, schaut es euch nochmal an. Ich bin dann soweit fertig, beziehungsweise ich bin nicht fertig. Ich esse jetzt in Ruhe, da müsst ihr nicht dabei bleiben. Oh, schaut euch das an. Ich liebe es einfach. Fleisch auf Flamme und dazu gute Bratkartoffel. Was gibt es denn Besseres? Ich esse jetzt noch in Ruhe, wenn es für euch okay ist. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dort noch. Ciao.